Ich weiß, viele kommen hierher, um einmal am Kap der Guten Hoffnung gestanden zu haben, an diesem berühmten Schild. Aber ich sage euch, lasst den Dias-Strand nicht aus und den Weg dahin. Das ist so unglaublich schön, der Weg hier durch die Natur, auf diesem Holzsteg. Ich gehe jetzt gerade schon runter. Das ist wirklich, lasst euch das nicht hier gehen. Faszinierend, unglaublich schön, wie im Paradies, für mich zumindest. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von uns. Wir starten heute auf den wohl bekanntesten Tagesausflug, den man hier von Kapstadt aus machen kann. Wir fahren zum Kap der Guten Hoffnung. Genau, und auf dem Weg dahin werden wir bei ein paar sehr, sehr schönen Stränden anhalten und werden auch den Pinguinen am Boulders Beach bzw. an dem kostenlosen Strand daneben nochmal einen Besuch abstatten. Und auf dem Rückweg fahren wir die Panoramastraße Chapman's Peak Drive, also wieder ein vollgepacktes Programm. Los geht's nach dem Intro. Hi, wir sind Tina und Dirk von Let's Get Otter hier. Eigentlich berichten wir in unseren Videos von unseren Reisen mit dem Campervan. Die letzten 1,5 Jahre sind wir mit unserem Kastenwagen kreuz und quer durch Europa gereist. Davor auf dem Landweg über die alte Seidenstraße von Deutschland über Zentralasien bis nach Thailand gefahren. Ja wirklich, mit diesem Auto hier. Und jetzt, nach 31 Monaten Vollzeit-Vanlife, lassen wir unseren Camper zum ersten Mal stehen und sind nach Südafrika geflogen. Im letzten Video haben wir euch unter anderem mitgenommen in die Lüfte über Kapstadt, Camps Bay und Clifton, waren begeistert von den Kirstenbosch Botanical Gardens, haben die traumhafte Westküste vor den Toren der Mother City erkundet und einen Sonnenuntergang von den unglaublichen Sunset Rocks aus erlebt. Im heutigen Video starten wir von Kapstadt aus in Richtung Süden, staunen über den endlos langen und paradiesischen Muizenbergstrand, fahren leider an Pinguinen vorbei, gehen dafür auf tolle Wanderungen sowohl an einem Bergkamm entlang als auch zu einem abgelegenen Traumstrand, lassen uns ein Touri-Foto vor einem berühmten Schild nicht entgehen und kommen auf unserem Rückweg über den berühmten Chapman's Peak Drive noch an dem ein oder anderen Highlight vorbei. Und ganz am Ende haben wir dann noch ein paar große Neuigkeiten zu verkünden. Los geht's! Von Kapstadt aus brechen wir mit unserem Mietwagen also auf in Richtung Süden und begeben uns auf die Suche nach den ersten schönen Stränden entlang der Route zum Kap der Guten Hoffnung. Tolle Strände gibt es rund um Kapstadt viele. Das ist ein Grund, warum wir diese Stadt so lieben. Einen der wohl beliebtesten und längsten Strandabschnitte findet man im 25 Kilometer südlich von Kapstadt gelegenen Muizenberg. Hier erstreckt sich entlang der False Bay ein schier endlos langer Sandstrand. Bekannt ist der Muizenberg Beach nicht nur für seine riesigen Ausmaße und die vielen bunten Strandhütten, die hier fotogen auf dem weißen Sand stehen, sondern vor allem auch für seine Wellen. Die brechen hier nämlich, so haben wir uns sagen lassen, perfekt für alle, die das Surfen lernen wollen. Nachdem wir vor ein paar Tagen am Llandudno-Strand aber schon ein Gespür dafür bekommen haben, wie kalt das Wasser des Atlantiks sein kann, wagen wir uns hier nicht in die schimmernden Fluten, sondern genießen stattdessen lieber den Blick mit ein bisschen Abstand und gleich dann auch aus der Luft.
Ja, wir haben gerade festgestellt, dass der Cape Point bzw. der Nationalpark, Naturreservat, was da ist, dass das schon um 17 Uhr zumacht, jeden Tag. Und da wir schon 13:20 Uhr ungefähr haben und wir bis dahin wieder raus sein müssen, lassen wir jetzt die Pinguine da, wo sie sind und fahren dran vorbei und fahren direkt zum Kap der Guten Hoffnung, weil wir wollen ja auch noch ein bisschen wandern und rumlaufen und uns das in Ruhe anschauen. Und wir waren ja schon bei den Pinguinen und dann ist es jetzt so. Wir dachten erst, die haben bis zum Sonnenuntergang auf, weil das sagt die offizielle Website. Aber bei Facebook ist das genauer definiert mit 17 Uhr. Und eigentlich geht die Sonne hier halt erst um 20 Uhr unter, kurz vor 20 Uhr. Deswegen waren wir ein bisschen überrascht. Und so wie wir sind wir nicht ganz so früh losgekommen heute Morgen. Okay. Wir sind zwar vorbeigefahren, aber wir haben dann doch nochmal unsere Festplatten durchstöbert und zeigen euch zumindest noch ein paar Aufnahmen der süßen, watscheligen Zweibeiner, die wir 2 Wochen zuvor gefilmt hatten. Man kann ja nie genug Pinguin-Content haben. Hier ist richtig was los im Vögeln. Hi, how are you? International. Perfect. You too, thanks. In das Cape Point Nature Reserve kommen Leute vor allem für 3 Dinge. Für eine kurze Wanderung vom neuen Leuchtturm zum alten Leuchtturm an der östlichen Spitze der Halbinsel, für eine Tour zum benachbarten und wirklich sehenswerten Diaz Beach und für das obligatorische Foto am berühmten Schild. Wir machen an diesem stürmischen Tag alles 3 in genau dieser Reihenfolge.
Wir gehen jetzt hier zum Diaz Beach, heißt der, glaube ich. Der sieht super schön aus. Wir waren gerade schon oben am Leuchtturm und konnten ihn sehen von da aus. Ja, super schön. Ich bin echt gespannt. Ja, los geht's. Regen. Meinst du? Ja, es sieht nicht gut aus. So wirklich bis gerade perfekter Sonnenschein. Und jetzt diese riesige Wolke hier auf einmal aufgezogen. Ich befürchte, das verheißt nichts Gutes. Ich weiß, viele kommen hierher, um einmal am Kap der Guten Hoffnung gestanden zu haben, an diesem berühmten Schild. Aber ich sage euch, lasst den Diaz-Strand nicht aus und den Weg dahin. Das ist so unglaublich schön, der Weg hier durch die Natur, auf diesem Holzsteg. Ich gehe jetzt gerade schon runter. Das ist wirklich, lasst euch das nicht gehen. Faszinierend, unglaublich schön, wie im Paradies, für mich zumindest. Auch wenn jetzt hier in den letzten paar Minuten dicke Wolken aufgezogen sind, was mir natürlich überhaupt nicht gefällt, ist trotzdem immer noch super schön. Was soll das? Jetzt sind hier dicke Wolken aufgezogen in der kurzen Zeit. Es war gerade perfekt sonnig und jetzt sind hier überall Wolken. Mist. Und vor allem, ich muss jetzt gleich wieder hochlaufen. Innerhalb von ein paar Minuten ist es hier komplett zugezogen. Wir stehen quasi in den Wolken und es fängt langsam an zu nieseln. Gerade war noch super schönes Wetter. Ja. Ich glaube, wir sollten jetzt mal ganz schnell zurück zum Auto. Ja, ich habe auch keine Jacke dabei. Ja. Oder kein Pulli. Hobby? Hallo, Robbenmann.
Das Kap der Guten Hoffnung ist nicht der südlichste Punkt des afrikanischen Kontinents. Das ist das Kap Agulhas, ich glaube so 200-300 Kilometer von hier. Da werden wir auch noch hinfahren. Aber ja, natürlich machen auch wir unser Foto vor dem berühmten Schild hier. Das gehört einfach dazu. Ja, jetzt haben wir leider ein bisschen Pech mit dem Wetter. Wir hatten gehofft, dass wir hier noch ein kleines bisschen rumgehen können, noch ein paar Tiere entdecken können. Aber jetzt komplett zugezogen und ja, so richtig viel Zeit haben wir sowieso nicht mehr, bevor wir raus müssen. Es war 18 Uhr, nicht 17 Uhr, zum Glück haben wir zumindest eine Stunde länger. Ist wie es ist. Ich hoffe, dass beim Chapman's Peak Drive die Sonne wieder scheint. Das wäre schön, weil da wollen wir ja noch mal ein paar schöne Aufnahmen von machen. Wir werden sehen. Ich hatte die Hoffnung schon fast aufgegeben, aber hier ganz kurz vorm Chapman's Peak Drive ist die Sonne jetzt gerade wieder schlagartig rausgekommen. Wir sind jetzt zurück an der Küste. Also es scheint irgendwie wieder von den Bergketten hier aufgehalten worden zu sein. Und hier ist es ja perfektes Wetter, traumhaft schön. Und hier reiht sich schon wieder ein Traumstrand an den nächsten. Die Umgebung rund um Kapstadt ist wirklich faszinierend. So schön. Also wenn ihr die Chance habt, wenn ihr mal hier seid, nehmt euch einen Mietwagen, fahrt rum. Es lohnt sich so sehr.
Now your world is hollow. Yeah. 'Cause I can see it in your eyes. Oh yeah. But there is no need. So, und jetzt haben wir noch ein paar große Neuigkeiten zu verkünden. Einige von euch haben es, glaube ich, schon geahnt. Wir haben nochmal unsere Pläne über den Haufen geschmissen. Unsere Zeit hier in Kapstadt ist jetzt vorbei und eigentlich hatten wir vor, jetzt auf die Garden Route zu starten, auf eine Panoramastraße hier an der südlichen Küste entlang von Kapstadt bis nach Port Elizabeth. Aber wir konnten es nicht lassen und haben nun doch ein paar Nächte am Rande des Krüger Nationalparks gebucht und werden auf Safari gehen. Das werden wir versuchen, etwas kostenschonend zu machen, also auch mit dem eigenen Mietwagen, was im Krüger coolerweise erlaubt ist. ja, allerdings müssen wir dafür erstmal zum Krüger Nationalpark hinkommen und der liegt am komplett anderen Ende Südafrikas, ganz im Nordosten des Landes, und das sind knapp 1300 Kilometer Strecke. Wir werden versuchen, das innerhalb von 2 Tagen abzuspulen. Die Straßen sollen eigentlich relativ gut sein, sodass es möglich sein sollte, und die Landschaften auf dem Weg dahin sollen auch, ich sag mal, relativ unspektakulär und doch gleichbleibend sein. Natürlich könnte man auch da unterwegs Ausflüge planen und sich noch ein paar Dinge angucken, aber die Zeit wollen wir nicht investieren, denn wir wollen in jedem Fall nach dem Krüger Nationalpark noch Zeit haben, die Garden Route zu fahren, und daher versuchen wir das jetzt einfach so schnell wie möglich zu machen und gucken wir mal, wie fix wir sind. Cross-Country Roadtrip Südafrika, wir kommen. Nächste Woche melden wir uns also aus dem Krüger Nationalpark. Ja, wenn ihr das nicht verpassen wollt, dann abonniert unseren Kanal, wenn ihr das noch nicht getan habt. Und wenn euch dieses Video gefallen hat, dann gebt ihm doch gerne einen Daumen hoch. Das würde uns wie immer sehr, sehr freuen. Und damit verabschieden wir uns für heute. Vielen Dank fürs Zuschauen, viele liebe Grüße aus der Ferne und bis zum nächsten Mal.